Cities Skylines, ähm, tja, was soll ich da sagen? Also eigentlich feiere ich das Spiel komplett, weil es ist die Neuauflage von SimCity und was SimCity hätte sein soll. Zum anderen fehlt bei Cities Skylines beim zweiten Hinschauen so einiges. Bevor ich jetzt anfange, noch das Intro und der Hinweis, dass ich hier ausschließlich auf das Hauptspiel und nicht auf das Add-on mich beziehe. Bevor ich jetzt anfange, will ich dem Entwickler und Publisher noch loben, denn die Schweden scheinen doch tatsächlich Anfang 2000 stecken geblieben zu sein. Und das ist jetzt nicht mal negativ, Cities Skylines kostet nämlich um die 30 Euro und unterstützt Mods, Modding ist quasi Hauptfeature des ganzen Spiels und anstelle halbgare DLCs gibt es bisher ein großes Add-on für 15 Euro. Dazu gab es noch eine Menge kleine kostenlose Updates. Das Ganze hat also gute Startbedingungen. So, dann anmachen, Autobahnabfahrt bauen, Wasserturm, Strom und Abfluss. Dann ein paar Straßen und, äh, ja, fertig. De facto, und ich bin jetzt leicht unfair, macht ihr das ganze Spiel nichts anderes wie Straßen bauen und dabei immer im Auge halten, dass die wachsende Stadt genügend Wasser und Strom hat. Nebenbei sollte man natürlich auch auf das Verkehrsaufkommen achten und auch die obligatorische Feuerwacht, Polizei und Schulen müssen gebaut werden. Es gibt eine Reihe an Sondergebäuden, die alle gebaut werden müssen, um eben neue Bewohner anzulocken. Der Rest wird mit Zonen gelöst, wie wir sie schon aus den Anfängen von SimCity kennen. Die Stadt wächst also, ihr schaltet fortlaufend eins zum zwei auch mal drei neue Gebäude frei. Diese wiederum helfen dem Wachstum dann wieder neu. Nach vielleicht fünf bis sechs Spielstunden habt ihr das Endgame erreicht, in welchem man dann nochmal Sonder-Sondergebäude errichten darf. Also eigentlich gibt es nicht viel Spiel und viel altes Bekanntes. Man merkt, dass Cities Skylines einen sehr sicheren Pass spielt, aber damit auch das neue SimCity ausspielt. Denn ist das Planquadrat der Stadt voll, darf man neue kaufen. Es war auch nicht endlos, aber genügend. Und mehr will der Hobby-Stadtplaner ja eigentlich auch gar nicht tun. Ja, ich habe jetzt lange drüber nachgedacht. Das neue SimCity hat viel, viel bessere Ansätze als Cities Skylines. Das gibt uns wenigstens das Gefühl, mehr Gebäude zu haben. Die Spezifikationen, das Upgraden des Rathauses, das Zusammenspielen mit anderen Spielen. Aber in allen diesen Ansätzen und Features hat es SimCity das verloren, was Cities Skylines einfach macht. Städte bauen. Städte mit Stadtteilen, Vororten, dazwischen noch eine Busverbindung und in der Innenstadt dann die U-Bahn. Gut, ja, die Straßenbahnen und andere Gebäude, die tut man missen. Aber das macht das Ganze nicht zu einem schlechten Spiel. Ich kann stundenlang mit dem Autobahnabfahrtsbau verbringen und dank der Verkehrssimulation von Cities & Motions gibt es am Ende dann doch Stau, weil einfach keine Abfahrt meinen Städten gewachsen ist. Ihr merkt, auf was das hinausläuft. Cities Skylines hat weniger Features, weniger Schnickschnack als das neue SimCity. Und während ich spiele, fällt das auch auf. Aber dann gerate ich an die Stadtgrenze und ich kaufe mir die Erweiterung. Und wenn das nicht reicht, dann lade ich mir ein paar Mods runter und ich hole mir so neue Features. Cities Skylines macht alles richtig, traut sich aber auch überhaupt nichts. Am Ende macht es nur das, was das alte SimCity so stark gemacht hat. Es lässt euch eine Stadt bauen. Und wer dann gerne noch eine tolle Grafik haben will, welche wie Modelle ausschaut, nun der soll 30 Euro ausgeben. Der Preis ist fair und auch wenn ich nicht sagen kann, dass ihr davon ein gutes Spiel bekommt, ich muss doch sagen, ihr bekommt genau das, was ihr braucht. Eine Simulation, die funktioniert. Ich werde jetzt nicht sofort wieder zum Spiel zurückgehen und weiterspielen. Aber so ab und an, dann überkommt es mich doch und ich baue noch eine weitere Stadt, eine neue Stadt. Und ihr seht das im Video, bei mir geht es um die pure Effizienz und nicht um Schönheit. Wer dann Schönheit will, kann das auch. Ich denke 36 Spielstunden sprechen für sich selber. Ich habe seit März nur Mountain Blade öfters und länger gespielt. Ich habe seit März nur noch ein paar Stunden.